Der Ila Traia von Brancaia wurde aus den Rebsorten Cabernet Sauvignon und Sanchovese erzeugt. Im Gegensatz zu den berühmten Chiantis des Weinguts stammen die Trauben aus der Maremma, der toskanischen Küstenregion und der Heimat der Supertoskana. Der Wein zeigt sich ungemein kraftvoll und ist samtig weich mit einer dichten Frucht. Seine feinen Holz- und Röstaromen und die sehr moderne Auslegung machen ihn zu einem erstklassigen Wein für einen Kaminabend mit Freunden. Der Wein hat einfach den eingebauten Wow-Effekt.